Ciao zusammen, ich bin der Jürg. Und ich bin der Fab von Friends of Xbox. Und heute haben wir zusammen eine geile Runde FIFA Bingo. Wer sich jetzt fragt, was ist FIFA Bingo? Wir öffnen noch Packs, wir haben verschiedene Kategorien zusammengestellt und die muss man dann einfach erfüllen mit dem Spieler oder sonst Objekt, wo man in einem Pack drin zieht. Gross erklären macht nicht Sinn. Das werden ihr schon miteinander dann sicher checken, das Ganze, sehr einfach. Aber trotzdem möchte ich euch mal die ersten paar Kategorien hier vorstellen. Und zwar die erste Kategorie ist natürlich klar, man kann oder beziehungsweise man sollte ein Tots ziehen. Nächste Kategorie ist ein Walkout. Dann die dritte ist eine Special Card. Es kann natürlich auch so mit einer Inform oder eine Legende sein, da wir ja auf der Xbox One zocken. Und dann die nächste Kategorie ist ein Schweizer Spieler aus der Schweizer Liga. Und ich würde sagen, die nächste Kategorie, die tut doch da gerade einmal unsere Friends of Xbox erklären. Ja, ich bin ultra nervös, weil so das FIFA-Bingo in der Schweiz, muss ich sagen, kenne ich überhaupt noch nicht. Darum jetzt mega cool die nächste Kategorie. Die nächste Kategorie ist Glatze. Das heißt, es muss ein Spieler sein, der eine Glatze hat, wirklich kein einziges Hörli auf dem Kopf. Dann die nächste Kategorie, zweimal eine Schweizer Karte, sei es jetzt ein Schweizer Trikot, ein Schweizer Spieler oder ein Schweizer Wappen und ein Schweizer Spieler oder ein Schweizer Wappen und ein Schweizer Trikot. Dann Tempo 90 plus, das ist die nächste Kategorie. Das heißt, ein Spieler, der schneller als die 90 ist. Und zu der letzten Kategorie oder der letzten von mir jetzt erklärt, ist ein Free Pack. Sei es jetzt das Free Vertragspack oder ein Free Spielerpack, ein Free Leihspielerpack, whatever, ja. Wie es gerade erwähnt wurde, das ist die zweitletzte Kategorie, die allerletzte Kategorie. Das ist die sogenannte K.O.-Kategorie. Das heißt, wer der Lord Bendtner zieht, der gewinnt einfach instant. Das heißt, wenn jetzt auch vielleicht ein Pack geöffnet wird und jemand für uns hat drin, dann war es das von dem Video. Dann kommt jetzt einfach nur noch Black Screen bald, damit ihr da nicht gespoilert würden werden. Das ist auf der Länge her, aber ja, ich denke, es wird nicht passieren. Auf jeden Fall, ja, erklärt ist alles. Kategorien sollten eigentlich somit auch klar sein. Dann würde ich sagen, starten wir gerade so mit dem ersten Pack. Eins, zwei, drei, los geht's! So, los geht's. Das erste Pack. Wow, ist doch mega Walkout, was so scheiße lang Nein, geladen wahrscheinlich nicht bei mir. Nein. Ah, Brasilianer Linksverteidiger, CQE. Der ist nicht einmal Ein schnell. türkischer ZM. Oh mein Ja, meine ist auch nicht schnell. Jetzt wird es interessant. Jetzt müssen wir schauen. Scheiße, was haben wir da? Ja, jetzt Schweizer ich kann Liga. nur Schrott. Oh, hat auch eine, ich muss schauen, hat auch eine Glatze. Nur Schrott. Ja, ich habe auch noch Schrott. Nix, nicht einmal eine Glatze habe ich, sehe ich gerade. Nein. Ja, ich auch nein, nicht. Nein. Nein, gar nicht. Komm, ich stoße das ab, ich stoße das ab. Da. Komm Ich weg. gehe alles im Verein und nachher verkaufe ich dann alles. Mal schauen. Ich habe einen Walkout, ich habe einen Walkout, yes! Nein! Zweites Pack Walkout, jawohl! Wer? Aber keine blaue Karte. Und, oh mein Gott, bitte, bitte, wer ist das? Ah. Nein, Portugiese Real Madrid, aber wer ist es? Der Pepe. Oh, Gott sei Dank. Oh mein Ich Gott, habe schon hey. gedacht, Ronaldo, Nein, aber das wäre. Hey, wenn es Ronaldo gewesen wäre. Aber ich habe einen Walkout. Erste Kategorie ist abgeschlossen. Nichts Erste wieder Kategorie. Super Chile, keine. Oh ja, Tempo 91, der Sané von Nein. Deutschland. Sehr gut, sehr Ah, gut. du Auch Siech. das kann ich abhökeln. Das muss ich jetzt gerade schnell abhökeln, so offiziell mit dem Stift. Da. Ah, warte mal, Sehr hat der schön. Pepe auch. Scheiße, jetzt habe ich Sehr doch. Hat der Pepe auch Glatze? Und ein Basel-Spieler, ein Basel-Spieler. Gibt es vielleicht noch ein Schweizer Trikot oder so? Haben wir nicht gesagt, ein Spieler von der Schweiz in der Schweizer Liga, oder? Ein Schweizer Spieler in der Schweizer Ah, Liga, nein, das es heisst. ist ein Österreicher, das ist der Janko. Der Janko. Aber ich muss schnell schauen. Warte mal, hat der Pepe, ist das eine Glatze? Ich muss mal schnell auf die Der Pepe Scheiße, ist Pferdliste gehen. ziemlich eine Glatze. Gell? Also ein Afro oder eine Ja, Glatze? Je nachdem, ja, was er nein, für ja, eine Frisur hat. er hat eine Glatze, weil er hat Nein, schon er hat Haar, auch aber er hat sie Haar. einfach rasiert. Er hat schon, das, nein, komm, Pepe, sagen wir, ist keine Glatze. Nein, ist keine Ja, das Glatze. Der hat einfach, Glatze, der hat sie- nein, der nein, das ist keine der hat sie Glatze. rasiert. Nein, ja, genau, es muss schon eine angeborene Glatze sein, so gesagt. Okay, nächstes Pack. Bitte auch Walkout. Komm, komm. Ah. Aber weißt du, wenn es ein Tots gewesen wäre, hätte ich den gerade können drehen abstreichen. Hey. Nein, ja. Der Vela wahrscheinlich. von Mexiko, das bringt mir natürlich auch nichts. Weil Glatzen Weil er nichts habe ich auch. Nein, der hat kurz. Der hat hat er Haar kurz rasiert, das ist auch nichts. Ah, nein, der andere von mir hat so blonde Haare, die so in der Sonne drin sind und dann sieht es aus wie eine Glatze. Aber Ich hätte schon Glatzen, aber der ist kein Spieler. Das ist ein Goalie-Trainer. Ja. Münzen haben wir nicht, nein, oder? Nein, Münzen haben wir nicht. Das haben wir noch überlegt mit Münzen. Sonst hättest du schon gehabt, etwas, aber Münzen haben wir nicht aufgenommen. Hättest du in dem Fall schon. Ja, es wäre eine Münze gewesen. Leider nein. Leider nein. Eine Stunde später. Zum Glück haben wir nicht so die ganz komplizierten Sachen aufgeschrieben, muss ich sagen. Was auch wichtig ist für das erste Oh, der FIFA Quaresma Bingo. Von Portugal, aber der nützt mir auch nichts. Der nützt mir auch nichts. Nein, wieso haben wir nicht Afro genommen? Wieso sag ich, ich frage dich, wieso nehmen wir nicht, was willst du? Du sagst Glatze. Nein, ich hätte den Fellaini. Den habe ich ja richtig getippt, oder? Nein, ja, nein, hey. Ah, wieder nichts, Ach, gar fuck, ey. Nichts gezogen da. So, jetzt nochmal die 15.000er Packs um die Ohren schmeißen. Mache ich sonst wirklich nicht, aber heute mit dir muss fast sein. Heute, gell. Heute für euch da draussen. Also, geben wir dem Video einen Daumen nach oben, hey, nur weil wir da schon für euch extra da noch. Hey, das ist ja 200 Franken Pack Opening fast, kann man dann sagen, hey, was wir da raushauen. Also ich habe nur Leute, die ja kurzgeschorene Haare haben, aber keine Glatze. Ja, gell? Gibt es überhaupt Das habe ich auch. Glatzenspiele? Ja, nein, ja, nur so Scheiße. Hey. 3 Stunden später. Also ich weiss nicht, wie du Immer deinen ein Platz. Walkout gezogen hast. Ich habe Ja, im zweiten Pack. Nix. Im zweiten Pack. Ja, das ist gar Und nicht jetzt, gut. Also im Moment steht es 1. Jawohl! Stimmt das? Nein. Nein, steht 2-1 Tempo 90 plus, der Costa von Bayern 92 Tempo. Nein! Jawohl, Das darf nicht in dem wahr sein. Moment, Das darf in nicht wahr dem sein. Moment Und ich habe habe ich wieder gerade einen geholt. nichts. Oh, Gar Glatze, Glatze. Oh, hat der. Nein, andere, nein, das schaut wieder Der Keita, Kannst du den kann ich sagen, auch aber gerade abstoßen eigentlich. Ah, den kann ich schnell verkaufen, ja, das geht auch. So, noch ein paar Münzen dazu. Weiter geht's. Oh, ich will einfach einen Platz oder Walkout, irgendetwas. Walkout. Nein, nichts. Das geht alles viel zu langsam. Der Contrao. Jetzt habe ich Pace hure schlecht hingezogen, hey, fast. Der Cassano, Tempo 38. Also ich weiss nicht, wo sich Und die auch Tots einer. verstecken. 6,5 Stunden später. GC-Spieler, aber ein Dän. Ich glaube, spielen in der Schweizer Liga überhaupt noch Schweizer? Das wäre die andere Frage, Ja, die wir hätten müssen klären. Ich glaube, sonst. Ich ziehe einen Non-Rare. Hey, nein. Nein, ein Non-Rare, hey. Oh Gott. Duplikat von einem Stadion. Oh, aber der hat Glatze. Der hat jetzt eine Glatze. Nein! Kauko. Kauko. Also wenn der jetzt keine Glatze hat. Wohl, da, Das also ist das ist. 3-1 für dich. Das 3-1 Also ich sage jetzt für mal, eins. das ist. Ich sage mal jetzt, das ist einer, der eine Glatze hat. Also meine Wenn sind du willst, kannst du mal nachschauen. Ja, ich glaub, Kauko. ich glaub das auch. Ich kauf Also dir ich das finde, ab. der hat Glatze. Ich kauf dir das ab. Also er will, Ich bin nicht der Comeback King, von dem her. Irgendwie wird ich zurückkommen. Ah, Fernandes, Schweizer, aber nicht Schweizer Liga. Ach. Eine Ewigkeit später. Ich weiss nicht, wie viele Packs ich schon geöffnet habe, aber es ist nur Schrott drin. Alles Ausschuss. Wie du immer Ja, so schön habe ich auch. sagst. Non-Rare-Spieler plus. Ah! Plus, Ja. sag mir jetzt Ist etwas. das echt eine Glatze? Ich weiß es nicht. Ich würde jetzt Gell, es behaupten, gibt- das ist ein. Ach Gott, das ist so Also, wenn schwierig zum sagen. Das ist, Gell, es ist manchmal auch schwierig. das ist auch schwierig zum sagen, ob jetzt der Glatze hat. Jawohl, ich habe ein Free Pack, ich habe ein Free Pack. Was? Ein Silberset, ein Silberset. Nein, Leute, ich weiss nicht, ob ihr das seht oder so. Wahrscheinlich ist es keine Glatze. Soll ich dir trotzdem als Glatze geben? Ja, komm, wenn, Er sieht wirklich Komm. krass knapp, aber er könnte auch blonde Haare haben. Kurz geschorene. Ah, komm. Nein. Ich mache jetzt ein gratis Silberpack offen. Vielleicht kann ich da etwas Schweizerisches rein. Solange es nicht der Bendtner ist, ist alles okay. Das wär's, ey. Ein gratis Free, also weißt du, ein Free Set, Oh hey. Gott, Und nachher noch den Bendtner drin haben, hey. oh Gott. K.O. instant weg wär's, hey. Ja, das wäre nicht gut. Das wäre gar nicht gut. 346 Minuten später. Aber es das sieht ist so nicht gut schwer. aus. Es Ey, dass sieht es so nicht schwer ist, einen Schweizer aus der Schweizer Liga zu holen. Oder zwei Sachen aus der Schweizer Liga in einem Pack. Ich verstehe es gar nicht, wieso kann es so schwer sein, Tots zu bekommen. Ist nicht Tots im Fokus und es gibt nichts. Ja, also im Oh mein Fokus, ja, Gott! sind im Fokus nichts, zum Geld nichts habe ausgeben. ich. Keine Glatze, nichts. Unglaublich. Eine Minute 37 Sekunden später. Und ich- Jawohl, der Lang! Ein Schweizer aus der Schweizer Liga! Nein, das gibt's Jawohl! doch nicht. Der Lang, Das danke gibt's schön nicht, Lang! ey. Yes! Ich habe jetzt lange darüber gemotzt, hey, dass es doch, kann doch nicht so schwer sein. Hey. Das darf nicht wahr Und da sein. haben wir ihn, der Schweizer aus der Schweizer Liga. Hey. Jetzt brauche ich noch einen Tots, sonst als Special Card, Und der Bendtner. Bendtner oder zwei Sachen aus der Gut, Schweizer eigentlich Liga sind in wir, einem sind wir Pack. fair, oder? Ich bräuchte nur den Bendtner. Alles andere ist scheißegal. Wenn ich mit Das dem ist es letzten so. Ding, mit dem letzten Pack den Bendtner ziehe, ist alles gut. Ich hätte jetzt nochmal ein Free Set im Fall. Das gibt's nicht. Du hast schon Einfach so. zwei Free Sets. Ich habe nichts. Ist das? Nichts. Ich öffne das jetzt gerade wieder. Gar nichts. Das Das Old Free Trafford, Set. ein bisschen Historie da, das ist schön. Aber sonst. Nächstes Pack, wieder kein Walkout. Hey, was ist? Hey, was? Dem möchte ich eigentlich auch instant einen Sieg geben. Der Mantovani. Der hat blaue Haare. Was ist das? Martin Mantovani, hey. Oh my God. Aus der Alright. La Liga, hey. Der hat einfach blaue Haare. Ja, Hey, gut. der Balti, der müsste Balti, wirklich- der müsste Balti wirklich einfach. Instant Win geben. Bei mir. Ja, vielleicht länger. Was ist das? Nein, das ist nichts. 3 Wochen später. Eigentlich bringen wir Promo-Packs mehr. Soll ich eins öffnen? Soll ich öffnen? Weißt du was ich mache? Ich mache so ein 45k-Set offen. Ich hoffe, es ist 600. nicht das drin, was ich denke. Schon Nein, wieder Münze. es ist scheiße. Es ist nichts drin. Aber vielleicht habe ich. Ist nichts drin? Nein, no. Ja, da bin ich froh. Der, Bleib wohl, ich bei wohl, der Derdiyok. Der Derdiyok ist drin. Der Derdiyok. Ja, aber der ist der noch in der Schweizer Liga. Nein, türkische Liga. Das habe ich eh schon abgestrichen. Schweizer und Schweizer Liga. Aber keine zwei Schweizer Objekte, oder? Nein. Jetzt mache ich mache da noch so eins offen. Walkout! Yes! Ein Walkout! Der zweite Walkout! Jawohl, bis blau, bis blau! Nein, es ist nicht blau! Ach, Mann! Ah! Was ist das? Luzern-Trikot, Luzern-Trikot, aber das lange nicht. Hazard! Ich züch der fucking Hazard! Ich züch der Hazard! Ich züch der Hazard! Yes! 89er Hazard! Oh mein Gott, ey. Aber es bringt mir nichts. Weißt, du, ich habe ja schon einen Walkout. Ja, aber du hast keinen 90 ja, plus es ist kein habe ich auch. Tots. Es ist kein Tots. Es ist zwar eine hammergeile Karte. Ich freue mich absolut über den Hazard. Ich freue mich wirklich über ihn. Komm jetzt mal, Brutalstens. Walkout! Gegen die 80'000 ist der wert. Ja, Hey, ja. 80 Aber es- sagst ja, aber er bringt Nein. mir einfach nichts. Hast du nicht Er den bringt Fellaini gezogen? Ja, Den das habe hast du ich- noch Ja, auch. den habe ich jetzt auch gezogen. Afro. Ich Wieder siehst, Afro. siehst. Spätestens jetzt hätte ich, glaube, so Platz wahrscheinlich fast gehabt. Viele Monate später. Also, ich bin eigentlich durch. Ich bin durch. Nein, das kann nicht sein. Das kann ja nicht sein. Durchlassen. Ey, das kann nicht sein. Nein. Wirklich. Du ich hast kann weder Glatze noch sonst irgendetwas aus der Schweiz. Ich kann Münzen bis zum geht nicht mehr, aber gar nicht. Ich habe zwei Münzenpacks in einem Pack. Unglaublich. Ja, das, ja. Ich weiss noch, ich hab gesagt, wenn wir Münzen machen oder so, dann denke ich, nein, komm, wir nehmen doch Free Packs, die kriegen wir öfters als Münzen. Ja, ich kann mir es irgendwie kommt es mir, ja, halt's mir ein bisschen nach im Kopf, ja, was du gesagt hast. Ah! Ja. Gut, du kannst noch nachziehen. Ich meine, ich bin eigentlich durch mit meiner. Soll ich noch? Ja, komm, ich ziehe noch. Wir haben, also, zum sagen, wir haben gesagt, wir machen einfach die 12'000 FIFA Points durch. Ich habe meine jetzt wirklich durch. Von dem her, und ich ziehe jetzt noch ein paar Packs, aber die zählen nicht für das Bingo. Oh mein Gott. Und zwar, ich mache jetzt einfach ein 100k Pack auf und ich habe einen Walkout. Und jetzt wehe, wenn du blau bist. Nein, er ist nicht blau, okay. Aber ich habe einen Walkout, er würde eh nicht zählen. Franzos. Ah, deutscher Ah, das ist der Stürmer, Lloris. Was ist es? Nichts Spezielles. Ich habe den Lloris gezogen. Der Hahn. Nein, also... Okay, das Pack ist eigentlich nicht schlecht. Lloris, Di Maria, Busquets ist scheiße und Varane. Das gibt's ja nicht, oder? Du Ja, solltest ey, es ist ein, du solltest mal es ist ein meine 100k Pack. Ich glaube, Es wenn ist du ein dir das im 100K Nachhinein Pack, also. anschaust, du wirst denken, fuck, das gibt's ja nicht. Irgendwann später. Wie viele Kriterien hast du? Ich habe nur eins, Tempo 90 Du hast nur plus. eins. Ich habe nichts! Ich habe wirklich nichts. Es ist himmeltraurig, himmeltraurig. Ja, das ist echt Ich schaue auf traurig. mein Blatt, es ist nichts durchgestrichen, es ist fäng ein Punkt durchgestrichen und sonst wirklich. Oh mein Gott. Aber, wie gesagt, ich habe noch ein paar Points. Ich habe nochmal einen Walkout. Ich habe nochmal einen Walkout. Das ist der wievielte Aber Walkout? wieder nicht blau! Das ist jetzt, glaube ich, der vierte. Und wieder der Lloris. Hey. Das darf nicht wahr sein. 2000 Jahre später. Ja, du, ich Eigentlich. bin fair. Ich muss dir gratulieren zu dem Sieg. Du hast mich zerstört. Danke. Zerstört. Aber wirklich, ja. Ah, Ich ja. muss sagen, ich habe da wirklich nicht schlecht. Also, zuerst habe ich gedacht, ah, weil am Anfang sind wir beide wirklich ziemlich nah gewesen und nachher auf einmal hat es mit mir. Also, Bis zum ich starte 1-1, eigentlich, sagen wir so, ich starte, du hast etwas und dann sage ich, oh, ich habe einen Walkout im zweiten Pack schon. Ja, also ich muss sagen, es hat echt Spass gemacht gehabt, Geld rauszuwerfen aus dem Fenster in einem gewissen Sinn. Nichtsdestotrotz, ich hoffe, euch hat das Ganze gefallen. Wenn das so ist, gebt dem Video einen Daumen nach oben. Ey, egal wer, dass wenn das Video so, ey, machen wir das wie die Deutschen, das muss in die Charts, das muss in die YouTube-Charts, in die Leute, Schweizer also, YouTube-Charts. wenn das nicht mindestens 90'000 Likes hat, dann weiss ich ja nicht. Was wäre, wenn wir wollen 90'000 Likes? Nein, liken das Video, es würde uns wirklich freuen, wenn es euch auch gefallen hat und ihr uns das mit dem würden zeigen. Wenn ihr noch mehr Videos von uns zwei wollt sehen, vielleicht kein FIFA Bingo, vielleicht irgendetwas anderes, keine Ahnung, Battleship, Squad Builder, Challenge, was es so alles gibt, dann lasst uns das mit einem Kommentar wissen und auch da für das einfach Daumen nach oben. Daumen nach oben heisst, es gefällt euch und ihr wollt mehr von uns zusammen sehen. Sehr cool, ja, also, da kann ich mich wirklich nur gell? Anschliessen. Hauptsache, es kostet kein Geld mehr. Nein, Spaß. Nein, ich würde sagen, auch das, also da so FIFA Bingo würde ich sagen, vielleicht, wenn wir 20'000 Likes auf das Video kriegen, dann ja. Ja gut, dann mache ich jede Woche ein FIFA-Bingo. Das ist krass. Dann kriegen wir auch die Sponsoren, die uns das geben, das sind die Accounts mit den Münzen. Absolut. Nein, es hat mir wirklich Spass gemacht, das allererste Video da mit dir jetzt zusammen zu machen. Ja, FIFA Bingo, es ist cool super gewesen. gewesen. Vor allem ist es wieder mal der Beweis, Leute kaufen keine Packs und öffnen keine FIFA. Ausser ihr seid mir und habt doch einigermaßen. Nein, auch ich habe Minus gemacht, Nein. aber wenigstens nicht so der Minus wie du. Ja, aber ihr seht ja, es gibt beide Seiten von der Medaillen. Also er hat vier Walkouts gehabt, oder? Vier sind es gewesen, schlussendlich? Ja, also, ja, aber zwei, die nicht zählt haben. Ah, weil das okay, sind aber 100K immerhin Packs zwei gewesen, die nicht zählt Walkouts. Ich meine, haben. Ja, zwei Walkouts habe ich gehabt. Andere würden Kann ich töten mich nicht für das. beklagen. Ja. Machst aber nicht, sonst können wir dann. Ja, nein. Ich würde sagen, wir verlappern, ja, ich kann nicht mehr richtig reden. Wir verplappern uns da eigentlich das Ganze durch. Ich danke euch fürs Zuschauen. Danke Ich wünsche euch schon mal einen vielmals. Ja, danke und ich wünsche euch einen schönen Tag, einen schönen Abend und einen schönen Morgen. Und das allerletzte Wort gebe ich doch dem Verlierer. Was? Hure fies, aber ja, ich schließe mich an. Wunderschönen Tag, schönen Morgen, schöne Nacht und ciao zusammen.